Ready to fight. Hol mir Flug. Kampf zu Ende. Das ist nun eine Kampfzone. Zeit zum Kämpfen. Gesetzt. Achtung, Reparatur dringend. Jeder macht die Sache. Wo möcht ich denn do ni? Brandgranaten? Leeber nik. Do brennt die Bude. Wer is do unten? Wir haben lange niemanden mehr gesehen. Vielleicht haben auch die Monster Tarnanzüge. Eine Armee. Hol mich dort raus. Ready to fight. Wo dann jetzt? Do zurücklaufen. Hier wird sich brennen. Mitte Haus. Talltalk. Fertig so. Absinth. Wobei, den hab ich mit Dinger nicht. Do bin ich proll do unten. Ihre Arbeit hier ist erledigt. Kehren Sie zum Lucky 38 zurück, damit wir die nächsten Schritte besprechen können. Sie haben eine äußerst rosige Zukunft vor sich. Und dank Ihrer Aktionen am heutigen Tage gilt dies auch für den Rest der Menschheit. Aber die Bumbe draußen, die werden sich nicht freuen. Ja, pass auf. Hat sich erfreut? Kein Trouble. Sie haben Caesars Willen ausgeführt, aber ich muss Ihre Ausrüstung wieder beschlagnahmen. Meine Knarren, ja gut, heftig, oder? Sie dürfen gehen. Jetzt sollten wir flitzen wieder zu Caesar. Mal schauen, was er sagt. Aber ich glaub, der rechnet damit, dass es zerstört ist, oder? Von der Armee weiß er ja nix. Ave, Caesar treu ergeben. Treu ergeben bin ich nicht. Entführe hinters Licht. Und dann schalt ihn aus. Hey, Caesar, Baby. Ich bin zurück. Dort der Benny. Vor kurzem habe ich eine Erschütterung des Bodens gespürt. Ich nehme an, das bedeutet, dass Sie Ihren Auftrag erledigt haben. Für das Befolgen meiner Befehle gibt es Belohnungen. Ein positiver Ruf. Heute ist Rache Ihre Belohnung. Sie dürfen entscheiden, wie Benny stirbt. Teilen Sie Benny Ihre Entscheidung mit. Meine Prätorianer kümmern sich um die Hinrichtung. Außer Sie wollen sie selbst durchführen. Kann ich ihn freilassen? Sie müssen an Ihrem Blutdurst arbeiten. Wir unterhalten uns erst wieder, wenn Benny tot ist. Gehen Sie, wenn Sie wollen, aber dann endet er an einem Kreuz. Sie treffen dennoch eine Wahl. Er möcht ans Kreuz nageln, des möcht ich sehen. Benny? Nun mach schon und lach, Baby. Mir ist die Komik der Lage nicht entgangen. Ja, ja, lach du nur. Also, Baby, was hast du da unten gefunden? Gefunden hab ich eine Armee. Die ganze Zeit über hatte der alte Mann also eine komplette Armee in der Hinterhand? Kluger Zug. Stell dir mal das Gesicht des Glatzkopfs vor, wenn die Securitrons am Tag der Abrechnung herausgeströmt kommen. Davon hätte ich gerne ein Standbild. Jetzt musst du also nur noch mit Ja-Sager sprechen, um die Sache ins Rollen zu bringen. Mach Vegas zu einer Stadt, auf die ich stolz sein kann. Lass die Puppen tanzen. Lass die Puppen tanzen. Aber du dann nimmer. Ah, ich verstehe. Und wie soll es passieren? Bring ihn selber um. Tu ich nicht. Bloß ihn kreuzigen. Tu das nicht, Baby. Nicht die Kreuzigung. Ich könnte tagelang vor den Widerlingen hängen, während sie mich auslachen und auf mich zeigen. In der Arena. Endgültige Entscheidung. Lass ihn hängen. Du krankes, rachsüchtiges Arschloch! Also, der Benny ist fort. Und wo hängt er? Sie fanden sicher Gefallen an Bennys Ableben. Die Zerstörung eines Feindes. Es gibt nicht viel, was befriedigender ist. Dann machen wir mal weiter. Wie schon erwähnt, möchte ich, dass Mr. House aus dem Spiel genommen wird. Auch Sie profitieren von seinem Tod. Wenn er herausfindet, dass Sie seine Apparate unter dem Fort zerstört haben, wird er sich rächen. Sie wissen, wo Sie ihn finden. Wie er stirbt, überlasse ich Ihnen. Gut. Ich weiß nicht, wie die Sicherheitsvorkehrungen im Lucky 38 aussehen. Aber wenn Sie ihn unvorbereitet erwischen können, sollten Sie das tun. Caesar, du wirst dich wundern. Caesar treu ergeben. Ein paar Sklaven haben schon wieder Gerüchte über den Verbr Ja, pass auf, Mann. Wir zischen zurück, tät ich sagen. Zurück zur Lucky 38. Oder machen wir jetzt mal eine Pause? Ich bin hart zu den Kindern, aber so werden sie. Meine Knarren. Machete. Zu guten Legionären. Ich bin stolz auf sie. Wo krieg ich meine Waffen zurück? Wahrscheinlich drunten, oder? Ave, Caesar treu ergeben. Okay, Brüder, Knarren her. Ave, sind Sie bereit für die Rückkehr nach Cottonwood Cove? Nun gut. Zurückgehalten, passt. Ave, Caesar treu ergeben. Das bedeutet, ich kann wieder sortieren. Wieder mal. Das auf die 3. Auf die 7. Und auf der 6, was hab ich da gehabt? Dienstgewehr. Dann passt es wieder. Okay, bumm. Zurück nach Freeside. Der Lucky 38. Und da sind wir wieder. Wo war denn der Ja-Sager? Aber howdy, Partner! Schön, Sie wiederzusehen. Der Boss wartet oben auf Sie. Also zischen Sie los! Der Victor. Kommen Sie bald. Mit der Haut töten. Hallo, drin, gell? Aber bevor wir aufsausen, machen wir eine Pause. Und die machen wir noch hinter der Theke. Okay, Leute, dann sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.